Australiens konservativer Ministerpräsident verspricht weitere 700 Millionen US-Dollar zum Schutz des Great Barrier Reef. Mit dem Geld soll das durch den Klimawandel bedrohte Riff in den kommenden 30 Jahren vor Umweltbedrohungen mit Hilfe von neuen Technologien geschützt und die Wasserqualität verbessert werden. Das Riff hat in den vergangenen drei Jahrzehnten mehr als die Hälfte seiner Korallen verloren.